Für mich der vierte Gaukotag in Folge, an dem schlechtes Wetter ist, es regnet. Und ich habe versucht, das Beste daraus zu machen, das einfach in ein Werk umzuwandeln. Glauco und der Regen. Glauco hat den Regen abonniert, denn zwischen nun verschämt und ungeniert machen sich die Wolken auf die Reise, wo immer auch die Glaukos still und leise sich treffen wollen und sei es auch nur zu viert. Ja, Glauco hat den Regen abonniert. Der Regentanz der alten Indianer ist kompliziert und ineffizient. Die sollten eine Graukulesung planen. Schon wäre ihnen hold das Firmament. Der Peter steigt hinan zum Totenhügel. Die Alex und der Kuno hinten nach. Schon öffnet die Bewölkung ihre Siegel und füllt sich jeder See und jeder Bach. Und Grauko hat den Regen abonniert. Ja, auch die Wiefen-Meteorologen, die schulden uns inzwischen ihren Dank. Wo früher sie geraten und gelogen, beim Regen setzen sie auf ihre Bank. Nun nämlich den Veranstaltungskalender, auf Grauko kommen sie klicken mit der Maus. Und schon hört man es in jedem, können wir dann Schnitt machen, schon hört man es in jedem Funk und Sender. Die Graukos lesen, holt die Schirme raus. Ja, Grauko hat den Regen abonniert. Der Scheich von Al-Ahram vernimmt die Kunde, denn gerade ist bei ihm das Öl versiegt. Fragt Tag für Tag und Stunde sich um Stunde, woher seinen neuen Reichtum kriegt. Und hat auch schon die geniale Lösung. Ich hol die Graukos in mein Wüstenreich. Mach dreimal täglich eine Graukumlösung und werde so zum ersten Wasserscheich. Ja, Grauko hat den Regen abonniert. Die Honorare mehren sich und steigen für jeden Satz und jedes Grauko-Wort. Denn alle, die an Regelmangel leiden, wollen lesen lassen uns an ihrem Ort. Die Wolken wirken neuerdings zerrissen, denn Mühe uns zu folgen haben sie. Wir chatten um die Erde und verbissen und teilen uns den Ruhm und die Marie. Ja, Grauko hat den Regen abonniert. Inzwischen geiern sich auch die Verleger und wollen unsere Werke plötzlich doch. Denn auch die Grauko-Bücher bringen Regen, wo immer man sie stapelt, Meter hoch. Schon ballen sich die Cumulus zusammen, dein Blitz schlägt ein in den Stapel ein und raus. Und züngeln aus den Graukowerken Flammen. Keine Angst, der Graukoregen löscht sie wieder aus. Ja, Grauko hat den Regen abonniert. Denn zwischen unverschämt und ungeniert machen sich die Wolken auf die Reise, wo immer auch die Graukos still und leise sich treffen wollen und sei es auch nur zu viert. Ja, Grauko hat den Regen abonniert.